Es hat sich ein Kölner Bürger mit dem Vornamen Bernd bei uns gemeldet. Er möchte euch ein paar Dinge mitteilen, hauptsächlich um das Unwort des Jahres 2014. Hauptsächlich geht es um die Lügenpresse bei ihm. Lieber Bernd, ich bitte dich nun zum Mikro. Hallo Kögida, ich grüße euch als ein Kölner Bürger, der die Schnauze voll hat, immer wieder durch den Maulkorb der politischen Korrektness das Wort nicht mehr wahrnehmen zu können, beziehungsweise verboten zu bekommen. Ich muss mich hier auch entschuldigen. Ich habe heute vergessen, meinen Nadelstreifenanzug anzuziehen, aber es muss auch mal so gehen, Herr Jäger. Ich muss auch anerkennen, dass ihr heute wieder den Mut gefunden habt, hierher zu kommen und hier zu demonstrieren, denn mittlerweile ist es in unserem Staate nicht mehr selbstverständlich, dass man so ohne weiteres seine Meinung frei und unbehelligt äußern kann. Wir sind das Volk! Dieses gilt sogar seltsamerweise auch für die Polizei, wie man jetzt vor kurzem gestern im Stadtanzeiger nachlesen konnte. Auch die müssen mittlerweile vorsichtig sein, die Wahrheit zu sagen. Ich war auf der Kögida-Demonstration in der letzten Woche. Einige von Ihnen werden ja auch gewesen sein, werden sich erinnern können, was sich da zugetragen hat. Als ich dann am nächsten Morgen die Presse aufschlug und las, wie hier darüber berichtet wurde, habe ich gedacht, ich war auf einer falschen Veranstaltung gewesen. Ich kann nur sagen, nach dem, was ich da gelesen habe, das Wort Lügenpresse ist berechtigt. Nun ist es ja aber so, jetzt wird von den Etablierten selbst das Wort Lügenpresse als Nazi-Wort behaftet oder nationalsozialistisch vorbelastet. Dann, muss ich sagen, haben unsere Sprachprofis jetzt verdammt viel Arbeit. Sie müssen nämlich alle Begriffe der deutschen Sprache dahingehend analysieren, ob sie nicht irgendwann auch mal von den Nazis gebraucht worden sind. Da möchte ich doch mal einen Vorschlag machen. Wie wäre es denn eigentlich mit dem Begriff des Verdienstordens? Wir verteilen einen Bundesverdienstorden. Die Nazis hatten einen Mutterverdienstorden. Die Nazis hatten einen Orden für den Frontkämpfer. Und wenn man dann schon so konsequent sein will, bitteschön, liebe Gewerkschaften, dann schafft doch den 1. Mai als arbeitsfreien Tag wieder ab. Denn der 1. Mai wurde ja zwar immer gefeiert, aber als arbeitsfreier Tag haben ihn erst die Nationalsozialisten eingeführt. So, nun möchte ich aber jetzt nochmal zurückkommen auf diese letzte Demonstration und zwar mal sagen, was sich abgespielt hat und dem gegenüberstellen, wie es die Presse mitgeteilt hat. Bei der letzten Mittwochsdemonstration waren ungefähr 1500 Polizisten im Einsatz. Da frage ich mich, warum? Um die damals 150 etwa oder bis 200 Demonstranten der Kögida vor der Bevölkerung zu schützen? Oder war es nicht vielmehr so, dass eine Stimmung erzeugt wurde, die durch unsere links vertretenen Politiker, Verbände
und Kirchenvertreter eine derart aggressive Stimmung erzeugt haben, welche es den staatlich subventionierten Antidemokraten und in ihrem Kampf gegen rechts erlaubt, jedes Mittel des Rechtswohls und jedes Mittel der Gewalt anzuwenden. Ginge es nach der Kögida, da wären auch letzte Woche eine Handvoll Verkehrspolizisten nötig gewesen, um den Zug, der auch wieder rechtswidrig von der etablierten Klasse blockiert worden ist, um diesen Zug durch die Stadt zu führen. Der Steuerzahler hätte wahrscheinlich dabei viel Geld sparen können. Sicherlich waren beim letzten Zug auch einige Leute von der Rede dabei. Aber diese Leute haben sich absolut friedlich verhalten. Sie haben keinen provoziert und sie haben skandiert. Aber noch ist es das Recht eines jeden, an einer friedlichen Demonstration teilzunehmen, egal wo er herkommt. Aber dazu muss man nun sagen, will ich mal sagen, was der Kölner Stadtanzeiger da am 15.01. dazu geschrieben hat. Aber, ich zitiere, aber anders als noch vor gut 10 Tagen in Deutsch sind diesmal gewaltbereite Hooligans und Rechte mit dabei. Diese geben klar den Ton an, skandieren lauthals und protestieren. So sieht es dann unsere Presse. Des Weiteren versuchten bei der letzten Demonstration Fotografen von einigen Personen Porträtaufnahmen zu machen, wobei sich diese Personen natürlich mit gutem Recht dagegen gewehrt haben. Dazu muss man sagen, es gibt ein Urteil des Bundesgerichtshofes und auch einen Paragraphen. Da heißt es, das Erstellen von Fotos von Privatpersonen ist ein Verstoß gegen das Recht auf das eigene Bild. Es verstößt gegen das allgemeine Persönlichkeitsrecht. Aber damit nicht genug. Die uns antidemokratischen Kräfte mit Zivilcourage erregten doch allen Ernstes eine Anzeige gegen die Polizei, dass sie dieses rechtswidrige Verhalten nicht unterstützt hat. Hier wird ganz klar die Polizei zu einem rechtswidrigen Verhalten aufgefordert. Da frage ich mich, in welcher Bananenrepublik leben wir denn eigentlich? Dazu nun wiederum die Kölner Rundschau. Die Stimmung wird zunehmend aggressiver. Fotografen werden von Demonstranten bedrängt und bedroht. So wird es dann wieder in der Presse dargestellt. Dann, sagen wir mal, ging es weiter, den geregelten Gang. Nach dem Ende des Spaziergangs gestoppt worden ist, ging es zurück zum Aufstellungsort. Und dort wurden die Demonstranten dann von der Polizei hinten zum Seiteneingang zurückgeleitet. Als die Demonstranten in den Seiteneingang kamen, die Polizei hatte nur eine Glastür geöffnet, wurden die Demonstranten von einem Polizisten angehalten und gebeten zu warten. Man wolle sie gemeinsam zu den Gleisen geleiten, denn die Bahnhofsquergänge seien von Demonstranten blockiert. Dazu ist es allerdings dann nicht mehr gekommen, denn plötzlich stürmte der schwarze Block gegen die rechtlichen Türen, versuchte die Türen gewaltsam einzudrücken, was der Polizei jedoch mit verstärkten Kräften gelang zu verhindern. Für die Demonstranten der Rede
Quatsch von den Mitgliedern der Kögida. Dieses damit nur, rette sich, wer kann. Aber auch diesen Vorgang hat die Presse berichtet. Und zwar, ich zitiere wieder, Kölner Stadtanzeiger, die Stimmung wird immer aggressiver. Es ist 19:30 Uhr. Am Bahnhof fliegen Flaschen und eine Eskalation droht. Gegen 20 Uhr sperrt die Polizei das Gebäude ab. Erinnerungen an die Hooligan-Demo vom November mit Eskalation und zahlreichen Verletzten werden wach. Die Polizei ist diesmal Herr der Lage. Gegen 20:30 Uhr werden die Demonstranten zu den Gleisen geleitet. Diese Kögida-Demo ist beendet, doch weitere sind angekündigt. Dazu muss man sagen, hier muss jeder unbedarfte Bürger, der diesen Artikel am nächsten Tag in der Zeitung gelesen hat, unbedingt und zwangsläufig den Eindruck gewinnen, dass diese Gewaltakte von den Mitgliedern der Kögida ausgegangen seien. Nun frage ich, darf man diese Berichterstattung nicht als Lüge bezeichnen? Dazu muss ergänzend vielleicht noch gesagt werden, es gibt selbst für die Presse einen Pressekodex, gegen den diese Presse in arroganter Machtausübung täglich verstößt. Dazu heißt es in ihrem Kodex unter Ziffer 1 Wahrhaftigkeit und Achtung der Menschenwürde. Die Achtung vor der Wahrheit, die Wahrung der Menschenwürde und die wahrhaftige Unterrichtung der Öffentlichkeit sind oberstes Gebot der Presse. Jede in der Presse tätige Person wahrt auf dieser Grundlage das Ansehen und die Glaubwürdigkeit der Medien. In ihrem Artikel Ziffer 12 heißt es, Religion, Weltanschauung, Sitte. Die Presse verzichtet darauf, religiöse, weltanschauliche oder sittliche Überzeugungen zu schmähen. Nun frage ich, wie ist das mit der Weltanschauung und der weltanschaulichen Überzeugung von Andersdenkenden in diesem Lande? Aber auch dazu kann man eigentlich nur noch sagen, zum Abschluss, ein Wort von Abraham Lincoln. Man kann einen Teil des Volkes die ganze Zeit täuschen und das ganze Volk einen Teil der Zeit, aber kann nicht das ganze Volk die ganze Zeit täuschen. Und aus diesem Grunde kann ich dann nur sagen, wir sind das Volk! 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 Danke.